Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Ich wünsche uns Wassersportler, ob unter Segel oder unter Motor, eine erfolgreiche Segelsaison 2012, immer ein Handbreit Wasser unterm Kiel, Erfolg auf allen Regattabahnen, erfolgreiche und erlebnisreiche Turns auf allen Revieren, Seen und Meeren, Immer eine glückliche Heimkehr in den Hafen. So und jetzt mit einem großen Applaus als Dankeschön, als letztes Dankeschön für die vielen Dinge, die ihr, lieber Kaj, hier für uns vorbereitet habt. Hoffentlich können wir alle miteinander noch einen langen Tag feiern.